großartiges Wetter auf uns zu. Gewitter, wir auf dem Weg nach La Dragonera. Ein schöner Abdruck von der Sonnenbrille, von der Körperbrille im Gesicht. Ein riesiges Moddermonster. Und da kommt La Dragonera um die Ecke. Schwappt. So doll zieht der doch gar nicht. Komm, hör doch auf. Die anderen haben weniger gezogen. Komm. Sardinen oder was? Nicht nur Oktopus, jetzt auch noch eine dicke Scholle. Mach ein bisschen, genau, ein bisschen langsamer. Das nicht. Jetzt. Scheiße. Boah, Sauerei. 610 Gramm. Offensichtlich ein kleiner Gelbflossentun. Hoffentlich kriegen wir noch einen. Bestes Thunfisch-Sashimi. Eine ganze Platte. So, das Gerät zubereitet. Wenn ich den Himmel sehe, wird mir schlecht. Schön weich. Schön weich. Genau. Das machst du nicht mehr sauber. Das ganz weich. Gut. Perfekt. Ciao, Dottore. Ciao. Was hast du gekocht? Insalata con polipo. Und wie hast du denn gekocht? Mit Feuer. Mit Polipo, Kartoffel, Salz, Petersilie. Und? Und? Öl. Öl. Olivenöl. Olivenöl, absolut wichtig. Olivenöl, nicht so ein anderes Öl. Ne? Bon. Vielleicht ein finito. Ein bisschen viel Kartoffeln. You can hear this. Alone in my bed in my small cabin. And this Spain guy is singing so loud. And no one is understanding what he's singing. Is there any prize I win for being too slow to get away? These feelings that I had the night you came knocking on my door, and time can be a better remedy than words can make you feel. If time can fly, why can't I grow wings? 'Cause I'm still sitting here. So let me out, let me out. I'm right here in my bed, stuck in my head. I'm still the child I've been. I can fly as I'm stuck under my bed sheets. So if anyone could help me and suspend my disbelief. Oh, it's those times, lights are flickering, daylight's gone. Oh, that's when I'm wondering why I can't go home. It's 'cause of you, 'cause of your things, 'cause of you. Yes, I keep on wondering why I'm right here in my bed.
stuck in my head. I'm still a child of bed. I can fly as I'm stuck under my bed sheets. So if anyone could help me and suspend my disbelief. Der Zackenbarsch. Ein würdiges Saisonende, ein Riesenviech. Hier an diesem genialen Spot. Hinter uns liegt der Ballermann. Die Inselumrundung ist geglückt. Mit ca. 30%iger Segelbeteiligung. Leider hat der Wind immer gegen uns gearbeitet. Wir kommen jetzt in unserem Zielhafen in S-Arenal an. Es gab viel Fisch, Bonito, Thunfisch, Zackenbarsch, Bernsteinmakrele, einen riesigen Polpo. Ein schöner Urlaub. Wilder Fenchel im Orient. Calaro Castello oder so ähnlich. Super. Wie tief das hier runter geht. Oh. Der Geheimtipp für Lammkeule. 24 Stunden mariniert. Lammschulter. Also Erinnerung.